gewaltige Vision von der Metal-Szene, die Kreator da besingen. Aber woher kommt denn der Kitt für die Gemeinschaft, die dann auch trägt in den dunkelsten Momenten vom Leben? Auch im Alltag, wenn Konzertemotionen vom Gemeinschaftsgefühl in der Masse weg sind. Der Paulus schreibt von einem Kitt, der über die Subkultur rauswirkt. Unter den auf Christus Getauften gibt es nicht mehr Juden und Griechen, nicht Sklaven und Freie, nicht männlich und weiblich, denn ihr alle seid einer in Christus Jesus. Wie werden du und ich zusammen durch Jesus tragfähig für andere in den dunkelsten Stunden?